Das ist ein großer Alkoholproblem. Ich garantiere jedem von euch, der jetzt ein Problem hat, das ist morgen noch da. Wenn du schlecht in Mathe bist und du trinkst jetzt kein Bier, dann bist du morgen immer noch schlecht in Mathe. Wenn man das mal verstanden hat, dann hört man auf, weniger zu trinken. Weil es keinen Sinn ergibt. Und sagt mir jetzt nicht, wir saufen hier einfach nur sinnlos rum. Nein, wir saufen hier für den Weltfrieden. Habt ihr schon mal in den Nachrichten gehört, Alkoholiker sprengt sich vor Moschee in die Luft? Hörst du nichts? In allen Ländern, wo nicht gesoffen wird, da ist Krieg. Hast du mal vom Volksabstand in Skandinavien gehört? Bürgerkrieg, Skandinavien, noch nie gehört? Wisst ihr warum? Weil die saufen. In Skandinavien wohnen die meisten Alkoholiker, das ist glaube ich bekannt. In Skandinavien, da gibt es, im Sommer haben die Mücken, im Winter Schnee, minus 40 Grad, Dunkelheit, ganzjährig hohe Preise und hohe Steuern. Und wenn du eine Umfrage machst, wohnen die glücklichsten Menschen in Europa immer in Skandinavien. Jetzt frage ich euch mal, ganz ehrlich, was macht euch glücklich? Hohe Steuern, hohe Preise, Dunkelheit, Schnee, minus 40 Grad oder Mücken? Oder eins war noch, Alkohol. Alkohol und Glückwesein, das kommt zusammen.